Mit etwa 8 Stundenkilometern wirbelt die Luft durch deine Nase in die Lunge. Und wenn sie die Nase passiert, dann wird sie dort durch die Schleimhaut angefeuchtet, erwärmt und Schmutzteilchen werden gefiltert. Wenn du nun deine Nase nicht benutzt, wird sie von innen immer kleiner. Die Folgen davon sind Schnarchen, Schlafapnoe oder noch ganz andere Dinge, schwaches Immunsystem. Die Folgen einer nicht benutzten Nase sind groß. Das kannst du aber wieder umkehren durch Übung. Drück deine Zunge gegen den Gaumen und öffne dabei ein paar Mal den Mund. Und lass deine Zunge aus dem Mund hängen, so weit wie es geht, ungefähr 10 Sekunden und wiederhol das dreimal. Und wie du ja weißt, macht Übung den Meister, also bleib dran, benutze deine Nase und übe. Wenn du mehr Übungen willst, komm in meinen Kurs.